Welches Nase? Pss, pss. Hier ist eine Gucci-Handtasche, Mann. Hier ist eine Gucci-Handtasche. Pss, pss. Ich hab Gold für die Golddiggers. Make-ups. Komm, ich steig aus. Jo, hier ist ein neuer Wasserkocher. Warum steigen die aus? Frische Luft, Mann. Ist, er nennt mich die K-Max. Was machen wir? Hey, yo, Pepe, kann ich ein Autogramm haben, Mann? Ja, das, was ich jetzt anhabe. Sicher, das ist können wir gleich ein Tanga, machen, ja? Können wir gleich machen. Ihr seht's ja, erklären wir Geil, gleich. Geil, geil, Mann. Ja. Und Nice. das String hat noch ein bisschen Fuck, kriegt weniger. Endlich ein Autogramm, Mann, von Pepe, Mann. Das wollte ich schon immer, Mann. Da willst du mich verarschen? Der muss von dir eins nehmen, Mann. Nein, Mann, ich will den Scheiß, wenn ich zu Hause bin, alleine. Verstehst? Ey, Pack, kann ich ein Bild haben? Jo, Tupac, Was geht, Mann? Wie geht's dir? Gut, Mann, und dir? Alles super. Wie läuft dein Leben? Ja, mal up, mal down, Mann, du weißt. Und deins? Alles gut. Stabil. Vertrete mir die Beine mit meiner Hermano. Ich habe damals was gelernt, aber ich weiß nicht. Hör mal zu. Hör mal zu. Ah, scheiße, Mann. Ist ein bisschen eingerostet, Mann. Amigo, Boah. Hast du irgendwas im Arsch oder wie? Sie, verdammt. Alter, War nicht kannst du. schlecht, oder? Sie. Bau, bau, bau. Ich bin auch eingerostet, Mann. Servus Männer, alles klar? Sie. Jo, Was geht, Pepe? Mir geht's auch Adios. super. Was? Ah, die K-Max, wie geht's da? Hey, yo, Pepe, Mann, was geht, Mann? Erst gehört Ja. da die K-Max zu euch, oder was? Ja. Ja? Der ist ein bisschen frech, der kleine Bub. Aber ist doch gut Bro, so, du, Mann. hast mich zum Dings solche Kinder her oder keine Ahnung was bringen, Bro. Ja, Was du war kommst das? ins Kinderheim, Alter. Geht's hier den Drops, sagst du mal, Männer? Seid ehrlich. Nein, der hat ADHS aber. Nein, Bro, Der, ich nehm nein, der Drogen, nimmt was soll ich Drogen. denn, Das hat er mir schon gesagt. Der hat gesagt, der nimmt ein bisschen Cannabis und so. ey? Nein, Bro, ich nehm Lean, Bro. Warum? Bist du krank? Nein, Bro, aber es schmeckt einfach mit Spoil, Bro. Du wolltest mich ja auch boxen, Bro. Warum soll ich ein kleines Das ist ein Kind, warum willst du ein Kind Bro, das hast boxen? du gesagt. Wer am ist Handy, du kommst Ich zu will Camera niemanden Records und boxen willst da, mich Alter. Ich schlag doch keine kleinen Kinder. Ey, das ist mein Sohn, Mann, das ist mein Sohn. Ich hab nichts mit kleinen Kindern, aber ich hau den nicht. Wenn, dann gibt's eine Respektschelle, geht, dass er ein bisschen Manieren lernt, aber das war's dann auch. Ganz genau, Mann, das genau. Gibst, Bro, dann box ich dich, Bro. Ey, was machst du? Was? Okay, komm, gib mir eine Schelle, Bro. Komm, komm, gib mir einmal eine Schelle. Komm, mein Sohn, zeig ihm, mein Sohn. Wechsel mal deine Pampers, geh weiter Teletubbies schauen, bevor ich die zerlege. Nicht dein Sohn nennen, oder der sagt du das. Hi! Halt die Fresse, Mann. Ey, das riecht nach einem 1 gegen 1, Mann. Ja, Park ist auch hier, Ketchup. weißt du, ich meine. Und Park ist auch hier. Fuck, was geht? God damn it. Face auf das Bild. Oha, Kleiner- oha. Zuschauen. Währenddessen auf dem Würfelpark, Mann. Hey, wieso schlägt Oh, ich 4-7 selber, die lass mich ganze 1 gegen Zeit? 1 machen, lass mich 1 gegen 1 machen. Hausverbot im Unicorn, du Pisser, du Kleiner! Was willst du, Bro? Hausverbot im Unicorn, das war's. Reicht, Okay, Face out, ey, reicht, Paco, reicht. Paco, klärst du mir vielleicht Eintritt für Nein, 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 kann ich nicht Der machen. Geschäftsführer, du Trautel. Er ist mein Boss, Mann. Er ist mein Boss, Mann. Oh mein Gott, Bro. Ja, mein Lieber. Er bezahlt mir den Lohn, Mann. Okay, dann machen wir Pepe, du hast so. ihn Entschuldige Dann, dich. nein, Pepe, ganz kurz. Nein. Entschuldige Dann dich. machen wir es so, dann kriegst du keinen Eintritt in Chamberlain Records, nie wieder. Damn. Alter, Ja, ich ganz spür deine Punkte. Das ist eine gute Konter, Mann. Also ganz ehrlich, Bro, wenn du schon so machst, dann mach ich so. Wer bist du? Was für Chamberlain Records? Du hast damit nichts am Hut, Alter. Doch, Bro. Geh her bin auf, der als ob Designer ich und ich hab dir da was einen zu sagen, 15-Jährigen Bro. da irgendwas zum Sagen geben, da beim Chamberlain Records. Ich bin kein Jungs, 15-Jähriger, beruhigt euch Bro. einfach ein bisschen. Einfach nicht streiten. Regelt das friedlich. Aber wenn ich will, ich füg deinen scheiß Stripclub, Bro. Ich brauch keinen Stripclub. Was Gib machst mir du? so lange, wie du willst, Bro. Was, Bro? I give a fuck about your Stripclub, bro. And go. Red Deutsch, du Trottel. Deutsch. Ey, chillt mal hier. Mach mal einen Joint, Mann. Mach mal einen Joint hier. Ja, du musst mir auch schon Paper geben, wenn ich den Chat machen soll, ne? Er gibt da gar nichts, Alter. Was für Jeep Ich rede nicht mit dir, Bro. Who the fuck 47 is mit you, solchen bro? Arschlöchern haben wir Shut the nichts zu fuck tun. up. Geht schon, wie geht's? Bro, du hast 100 Kilo, Bro. Oh mein Gott.